Der Halsbandschwindling. Der Hut ist sehr klein und hat eine elfenbeinweißliche Farbe und eine faltige Struktur. Zur Mitte hin ist er etwas dunkler und hat eine gräuliche Tönung. Wie man hier schon gut erkennt, wächst er auf am Boden liegenden Ästen, meist auf Laubholz und hier auf einem Nadelholz. Wenn man ihn sucht, dann findet man ihn vom Frühsommer bis in den Herbst. Die Lamellen unterhalb des Hutes sind auch weißlich und verlaufen stark aufsteigend zu einem ringförmigen Kragen, der die Lamellen vom Stiel trennt, dem Collar oder auch Halsband genannt. Daher hat der Pilz auch seinen Namen bekommen. Der Stiel ist dunkelbraun bis rotbraun und zur Spitze hin rötlichbraun bis weiß. Zum Essen ist er nicht geeignet, da er ungenießbar ist.